Hallo, guten Tag. Heute machen wir lesen. So, hier in Übung 23, we lesen den Text and what we are doing is schreib einen Überschrift. What is Überschrift? That is einen Titel. Means you have to give a heading to this paragraph. Okay? And wie möchten wir mehr ihren Geburtstag feiern. Entschuldigung, wie möchte Mia ihren Geburtstag feiern? So, how does she want to celebrate her Geburtstag? What the friends should do, what she's expecting from her mama, what she's expecting from her parents, what Geschenke she is expecting. That all we have to note. But for that, first, let's read the text. Mia ist traurig. Sie hat heute Geburtstag, aber niemand hat gratuliert. Alle haben ihren Geburtstag vergessen. So she's sad today. Why is she sad? So today she has her birthday, but no one has congratulated her. No one has greeted her. So she thinks that all have her Geburtstag vergessen. They have forgotten her birthday. So now she's thinking, jetzt geht sie zur Schule. Bestimmt vergessen ihre Freunde in der Schule ihren Geburtstag nicht. Wenn sie in der Schule ankommt, stehen sicher alle da und gratulieren ihr. Sie werden ihr kleine Geschenke geben und auch Happy Birthday singen. Sie ist wieder glücklich und rennt zur Schule. So she's thinking that her friends will not forget it. They will sing happy birthday for her. They will give her small gifts. So she is again happy and she runs towards her school. Sie kommt in der Schule an. Nichts. Alle ihre Freunde haben ihren Geburtstag vergessen. So she comes to the school but nothing happens. All of her friends have forgotten her Geburtstag, her birthday. Sie isst ihr Pausenbrot und sitzt allein in einer Ecke. So she is sad obviously. So she eats her Pausenbrot und she sits alone in the corner. Nach der Schule geht sie nach Hause. Vielleicht haben ihre Eltern eine Überraschung für sie zu Hause. So she thinks maybe they have planned a surprise. Her parents have planned a surprise for her. Vielleicht steht schon ein Kuchen auf dem Tisch und Mama hat das Wohnzimmer dekoriert. So she thinks maybe there is a big pastry or a cake already on the table and her mother has decorated the hall. Sicher warten die Eltern auf sie und wenn sie durch die Haustür geht, rufen sie alles Gute zum Geburtstag Mia. So she thinks they are definitely waiting for me and when she will come through the door, they all will sing happy birthday Mia for her. So sie ist ganz aufgeregt und geht schnell nach Hause. So she runs to the house. Sie klingelt an der Haustür. Ihre Mutter macht die Tür auf und sagt, komm schnell Mia, das Essen steht auf dem Tisch. Ich muss zum Supermarkt gehen und ein paar Sachen kaufen. So she clings the bell. Her mother opens it. But it seems she has forgotten her birthday because she says, come inside, your dinner is ready on the table and I must go to the supermarket. I need to buy some things. So Mia hat Tränen in den Augen. So she has tears in her eyes. Sie ist ganz wenig. She is very little und geht aufs Zimmer. Niemand liebt mich. Alle haben meinen Geburtstag vergessen, denkt sie. Und langsam schläft sie ein. So she thinks no one loves me. All have forgotten my birthday. And slowly she sleeps. Then Mia, steh auf, Kind, du hast heute Geburtstag. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. So ihre Eltern stehen da mit einem Geschenk in der Hand. CDs von Shakira. So, da kann sie wieder lachen. Niemand hat ihren Geburtstag vergessen. Es war ein Albtraum. So, it was just a dream. It was just a bad dream. No one has forgotten her birthday and she gets
CDs von Shakira. I hope you have got the answers. So the Überschrift für den Text could be Ein Albtraum. Richtig? In Übung 10 notiert die Wörter aus dem Text. Zusammengesetzte Wörter. What does that mean? Die Geburt plus their Tag becomes their Geburtstag. Here, when we combine two words, the article of the new compounded word is always the article of the last word. So, die Geburt but their Tag, so the Geburtstag will have article as their Geburtstag. Die Pause plus das Brot. So, das Pausenbrot because it will take the article of the Brot. Der Geburtstag plus die Torte. So the Geburtstagstorte. Again, die Geburtstagstorte because again the article will be of the last word, that is die Torte. Like we have done Wohnen plus das Zimmer, das Wohnzimmer und das Haus plus die Tür, that is die Haustür. Okay. Now we come to our favorite part, Wir singen. Let's listen to this song, Zum Geburtstag viel Glück. Geburtstag viel Glück.